Mapala kweade, machompu kwade kane olu. Ao dadanye, dadala kweade, machompu kwade kane olu. Egbesi beva jovwa, egbesi megava liwa. Neva hangliga beno, woho. Dilanye benu ya, dekemya medwe ya. Manchester wolo Achatawana odeke. Attention pour la montée des couleurs. S'il vous plaît. Prêt? Envoyez. Les donateurs, les sponsors qui ont financé la construction du forage. Dem Problem. Aber einige Personen sind da. Ich habe Problem. Ich erzähle ihm mein Problem. Aber in der Minute hören alle, die ganze Klasse, mein Problem. Und das ist nicht gut. Sie sollen nicht alles sagen. Man soll sie immer sagen, was wir machen. Also das ist Doris. Doris. Also was sagt man noch einmal? Doris spricht nicht viel. Aber wenn seine Freundin sie kritisiert, dann akzeptiert sie einfach. Andere Personen, viele Personen akzeptieren nicht Kritik. Ich bin eine Person. Ich mache alles, was ich mache, ist nicht gut. Aber wenn Sie etwas mir kritisieren, ich kann das einfach akzeptieren. Also Sie sollen Kritik akzeptieren. Lorsque vous avez des problèmes, tout le monde a quoi? A des avantages et des inconvénients. Tout le monde a des défauts. Lorsque on vous fait des remarques sur vos défauts, on ne doit pas s'énerver. Il faut accepter les critiques. Man soll die Kritiken akzeptieren. Einfach. Und das macht die Person eine Person. Text 3. Text 3.
Ich kann mich nicht vorstellen, ohne Freundin zu leben. Die Arbeiter wie üblich. Da beginnt noch einmal, aber lauter. Wir treffen uns am Nachmittag auf dem Dorfplatz. Wir lachen erst lernen uns Allons-y. Wir beginnen noch einmal. Stefan, ich kann mich nicht vorstellen, ohne Freunde zu leben. Wir treffen uns am Nachmittag auf dem Dorfplatz. Wir lachen, erzählen uns Witze. Wir haben großen Spaß. Wir sind eine richtige Clique, aber manchmal haben wir auch Streits. Dann streitet sich der mit dem und dieser mit jenen. Aber am Schluss versöhnen wir alle wieder. Worum geht es in diesem Text? Wer spricht in dem Text? Sena? Das ist so von Stefan. Der Text spricht von Stefan. Und was sagt Stefan? Uli? Stefan sagte, ohne Freunde zu leben. Stefan sagte, er kann ohne Freundin leben. Was bedeutet das? Er sagt, er kann ohne Freundin nicht leben. Das bedeutet, ohne Freundin kann Stefan nicht leben. Er brauchte unbedingt eine Freundin. Ich bin allein. Ich habe keinen Freund oder ich habe keine Freundin. Aber das ist ein Problem. Ja. Aber für Stefan ist allein ohne Freundin. Nein, das ist ein großes Problem für Stefan. Er brauchte unbedingt eine Freundin. Was bedeutet das? Stefan ici à quoi? A besoin. Donc sans amis, il ne peut pas vivre. Il y a des gens comme ça. Il ne peut pas vivre sans amis. N'oubliez pas que des fois les amis, ce sont les amis qui vous induisent en erreur. Also Stefan sagt, ohne Freundin kann er nicht leben. Also braucht eine Freundin. Was sagt noch einmal? Also wenn Stefan eine Freundin hat, was machen sie zusammen? Nur pas? Wir treffen, also nur pas. Wir treffen, nur pas. Trifft nur pas auch. Nicht wir treffen, sondern Gati. Wir treffen uns am Nachmittag. Wir treffen uns am Nachmittag. Wenn er sagt, wir treffen uns am Nachmittag, was bedeutet das? Das bedeutet, Gati ist auch da. Gati und eine Person treffen sich. Also wer korrigiert? Ihr treffen. Ihr Treffen. treffen. Ja. Ihr, wer?
Wir lehren unter seiner Freundin. Das bedeutet, ich treffe. Nice. Hinterher Abonnement. Wir treffen uns am Nachmittag auf dem Dorfplatz. Noch einmal. Wir treffen uns am Nachmittag auf dem Dorfplatz. Wir treffen uns. Wenn Sie sagen, Dorfplatz. wenn Abonnement sagt, wir treffen uns, was bedeutet das? Wir treffen uns, das bedeutet, Abonnement ist auch da. Oder Abonnement ist auch da, wie. Abonnement sagt, wie. Das bedeutet, Abonnement unter eine andere Person. Aber ist Abonnement auch in dem Text? Ist in dem Text? Nein. Also, in dem Text, man sagt, wir treffen uns. Jetzt, wie können Sie das wieder sagen? Ja? Stefan. Ja, Stefan und seine Freundin. Stefan und seine Freundin treffen sich. Jetzt mit einem Pronomen. Stefan und seine Freundin. Pronomen, Personalpronomen. Stefan und seine Freundin. Personalpronomen. Sie treffen. Der texte ist im erste Person. Le texte. Donc, il faut faire attention au texte à la première personne. Le texte dit nous. Le texte quelque part dans le texte dit nous. Et toi tu veux dire, qu'est-ce qu'il dit? Tu dis nous encore. Est-ce que tu es dedans? Donc automatiquement il faut changer le pronom personnel. Alors sie treffen sich. Stefan hat eine Freundin und sie treffen sich auf dem Dorfplatz. Was machen sie? Wenn sie treffen sich, was machen sie? Was machen sie? Sie treffen sich. Das bedeutet, ich habe eine Freundin, ich sage, wir treffen uns im Dorfplatz. Wir gehen dort, was machen wir? Was machen Sie? Miriam? Das bedeutet, sie plaudern, sie lachen, sie diskutieren, sie plaudern, sie lachen und sie sagen sich Witze. Das ist Freund. Ich habe einen Freund, ich soll mit meinem Freund alles sagen und lachen und alles machen. Das ist Stefan und seine Freundin. Text 4. Aber das ist noch nicht fertig. Also man sagt, Stefan und seine Freunde, sie treffen sich auf dem Dorfplatz. Sie lachen, sie plaudern. Aber manchmal haben sie auch Streit. Sie diskutieren, aber sie haben auch Streit. Das bedeutet, man kann nicht immer die gute Laune haben. Ils se rencontrent, ils causent, ils s'amusent, ils rient. Mais au même moment, ils se disputent aussi. C'est ça l'amitié. En amitié, on va faire tout, mais il y a aussi les disputes. Lorsque vous êtes en amitié et qu'il n'y a pas de dispute, sachez que c'est grave. C'est mon ami I, c'est mon ami E. Chaque fois on court, on fait tout. On est toujours en joie. S'il n'y a jamais de dispute, c'est grave pour vous. Ça veut dire que chacun fait semblant. Mais le jour que ça va naître, le jour qu'il y a une dispute, vous risquez de vous séparer le même jour. Parce que vous n'êtes pas habitué à cette chose-là. Donc les querelles qui naissent souvent en amitié, c'est aussi constructif. Lorsque vous querellez aussi des fois, c'est bien. Chacun dit que chacun connaît ses limites. Il y a un texte fille. 1, 2. Peter, Missy Moon. Eigentlich habe ich keine Freunde. Ich verstehe mich zwar gut mit Leuten aus meiner Klasse, aber ich treffe sie nicht nach der Schule. Ich habe mit ihnen wenig gemeinsam. Ohne ihre Klick können sie sich nicht
beschäftigen. Sie verbringen ihre Freizeit zusammen, fahren Rad, gehen auf Partys oder Disco. Daran habe ich kein Interesse. Ich bleibe lieber allein zu Hause, lese oder bastle. Wer spricht in dem Text? D'accord, nous, on va faire un texte. Ja, Herbert. Gute mal sagt, Herbert. Hier braucht er unbedingt eine Freundin. Jetzt Herbert. On fait le tas là-bas, faites le tas, après vous faites le tas. Ils vont balayer. Ouvrez. Fixe. Repos. Garde à vous. Ouvrez. Fixe. Repos. Garde à vous. Repos. Attention. Attention pour l'envoi des couleurs. Prêt. Montez. CM, le CM.
Voilà. À partir de la pompe, l'eau sort, n'est-ce pas? Et l'eau là, c'est quoi? C'est la vie. C'est clair. Auparavant, on buvait l'eau qui n'est pas propre. Mais l'eau de la pompe est propre, non? Hein? Donc ce matin, on sera avec nous. On a compris? On sera avec les blancs qui nous ont donné les choses, ils seront avec nous. Pour regarder comment vous buvez l'eau, comment tout. Et ceux qu'ils ont donné là, est-ce que c'est fait? Effectivement, c'est fait. C'est clair? On va les acclamer, non? On va faire un banc. Voilà. Merci beaucoup. Donc la fois dernière, quand on plante un arbre, on fait quoi? Hein? Quand on plante un arbre, on doit faire quoi? Pour qu'on puisse vivre, on doit faire quoi? On doit... Quand on plante un arbre, on doit... Très bien, bon pour elle, c'est bien. On doit arroser, c'est clair. On doit l'entretenir, c'est clair. On doit l'arroser. Vous voyez maintenant là-bas, la pompe là-bas, non? On a fait la peinture, c'est beau à voir, non? Hein? Ça veut dire que nous ne devons pas aller salir ça. C'est clair? On doit balayer au l'entour, on ne doit pas salir. On a compris maintenant? C'est ça qu'est l'entretien. Et comme ça là, les choses, c'est clair. On a compris? Gauche, droite, 2, tiens. Allez,
Jawohl. Immer weiter. Genau. Man nennt mich Kleiner Hammer. Jawohl, jawohl. Okay. C'est fait? Okay. Das ist der Carmelo. Das ist unser Schatzmeister. Aha. Genau. Sind die zwei Überweisungen gekommen? Genau. sind auch gekommen. Genau. Und das ist Leni. Leni schreibt eine Jahresarbeit über das ganze Projekt. Genau. Und das ist Michaela, die Mama von Leni. Und Katrin, das ist die Sekretärin. Ihr habt viele Kontakte auch gewechselt. Danke. Und mit Wir haben was geschafft. Vielen Dank. Wir haben was geschafft. Und mit beiden Schatzmeister Geld, das wird, die hat auch geregelt und dann schriftliche Sachen. Ja. Dann alles. Ja, Das ist ja. ja, Das ist ja. Ainsi de suite. Est-ce que c'est fait? L'autre va me dire qu'il est en retard. Oui, c'est bon. C'est fait? Oui. Das muss Bericht werden. Oh. Oh. Fotografen, wir wollen das noch haben. Okay. Nicht so machen. Mach so 2 Minuten, filme alle Leute von alle Orts, da ist voll. Ich mache ein bisschen offen, damit wir die Mauer arbeiten können. Genau. Aber bevor du weißt, ist leer. Ja, Ich lasse das offen und gucken, ob das schon dort geöffnet ist. Und Ja. dann Und dann- sofort ist leer. Okay. Aber Leute, noch so viel Wasser hier. Ja, aber das ist gut. Ja, das ist auch schön, dass wir das geschafft haben. Und jetzt gerade sagt mein Bruder, sagt, das ist ein Geschenk für uns, Messer für diese Arbeit zu haben. Ja. Sagt er, ohne ihm. Und er gesagt, das haben wir auch schon noch von Deutschland gesagt, okay, das ist eigentlich ein Geschenk von Gott, dass du das auch machst. Ja, das das ist auch mache ich mit dem gerne. Herz. Das mache ich gerne. Das Ganze. Ich mache nicht das wegen Geld. Ja, Ich mache das ja, Qualität und damit die Bevölkerung auch was haben. Ich bin in Deutschland wegen das zurückgekehrt, damit ich auch ihr Mann helfen in Togo. das ist gut. Wenn wir alles nach Deutschland fliegen und dort alles bleiben, wer soll uns helfen? Wer soll andere Leute helfen? Das ist wirklich. Ein paar Leute müssen entscheiden, ich Ja, gehe zurück. das ist wirklich. Ja, also das freut mich, das zu Genau. machen. Und ich will das machen. Das ist mein letztes Projekt. Ich mache so weiter. Jawohl. Nur um Bevölkerung Genau. kümmern. Das ist super. Ja, ich werde im Mai in Deutschland sein, aber nur für 10 Tage. Ja, aber du musst uns besuchen. Auf jeden Fall. Alle ne? Leute, deswegen komme ich nicht. Alle Leute wollen, dass ich vorbeikomme. Die wollen mich bei Fernseher verstellen. Genau. Und bei Zeitung, ich habe gedacht, wenn so ist, ich komme nicht. Ja, das machen. Okay. Duisburg erstmal, das Afrika-Festival. Ja. Da ist Agentur gewonnen Jawohl. und der Bürgermeister, alle Zeitungen, die arbeiten zusammen mit mir. Die machen auch Stand-Up-Ruf auch. Jetzt wollen die Afrika-Festival machen, die haben einen Stand an Agentur gegeben. Nur eine Information zu geben, Die werden auch das. Mitglieder zu suchen. Ja. Ja, und ihr könnt auch bei dem Stand bei Agentur kommen und Flyer zu verteilen. Das wäre super. Also es ist große. Ja. Viele Auf große, jeden viele Fall, Spender kommen. Ja, wir werden da sein. Super. Okay, Super. wenn wir jetzt zum Chef gehen, ja, on va aller voir. Est-ce qu'il est là? C'est quoi vos programmes? Parce qu'on veut seulement rendre visite aux élèves et puis voir un peu les réalisations. Je crois qu'on commence par le lycée. Ok, On commence par le lycée. On informe le chef oui, pour qu'il nous rejoigne. c'est ça. On est déjà ici. Oui. Il faut parler un peu avec Lénie. Lénie, il faut parler aussi un peu français. C'est Michaela, la maman de Lénie. C'est Catherine, la secrétaire. Pratiquement. Et moi, c'est Michel. Oui, oui, on avance grand pas là. Je suis allé quelque part. On a dit, moi je crois que... Mais les Allemands sont ponctuels. Vous avez déjà fait l'expérience avec médecin. C'est Vous êtes
On veut aller maintenant au lycée. Maintenant, j'appelle le chef s'il veut venir, mais je crois qu'il n'a pas besoin. De große Bohrung ist da in der Schule. Und dort haben wir gegraben. Und große Röhre, 50er, eingelegt. Von Schule bis hierhin. Hier ist der erste Punkt, wo man Wasser holen kann. Und in die Schule haben wir noch 4 für die Kinder. Und danach von hier sind wir bis dort hin, wo die Plakate sind. Haben wir 2 Meter Loch gegraben, dann drinnen geblieben. Man muss nicht die Straße kaputt machen. Haben von unten Loch gemacht und Röhren rein und niemand weiß, was passiert. Und eine andere Seite, jetzt in die Schule. Von der Schule bis dorthin, in die Kindergarten. Von dem Kindergarten haben wir gegraben nochmal wieder bis Marktplatz. Es gibt eine große Loch, sehr größer als hier, heißt Abugahomi oder Apeyemi. Ich wollte dort einlegen, habe ich gesehen. Es braucht nur mehr als 3. Da habe ich eine gemacht. Ich habe gesagt, wenn ihr kommt, sollen wir zusammen sitzen und gucken, was man machen kann. Da, und 1 Kilometer ist das Krankenhaus. Im Krankenhaus gibt es eine alte Wasser, wo man so machen und das zu pumpen. Wie kann man das pumpen, wenn man krank ist? Du kommst, du bist krank, du bist ins Krankenhaus gekommen. Wie kannst du solchen Sport machen? So geht nicht. Und viele Leute sind dort. Dort brauchen wir auch eine. Und diese Seite von der Straße brauchen wir auch eine. Im Marktplatz, da gibt es eine große Dorf auch. Also ich habe hier Firmen gehabt. Alle wollen, dass ich weitermache. Ich bin hier, habe ich nie erlebt. Aber ich habe mein Herz dabei. Ich habe gesagt, ich werde mit euch sprechen. Wenn es geht, machen wir das. Es geht um Wasser. Wasser ist Leben. Wenn jemand Wasser gibt, dann gibt Leben. Und man muss das pflegen. Du hast recht. Ja. Okay. Gut. Merci. Sonst sind sie beleidigt. Da sind die Professoren. Lehrerzimmer. Ja, Lehrerzimmer in Stroh. Il est présent. Oui. Donc, vous saluez d'abord. Bonjour. Bonjour, monsieur. C'est la délégation de Kekeli.
qui a réalisé le projet. Je suis le président de l'association Allemagne. Et puis on a une autre étudiante, mais lui, il est indisposé. C'est la filière allemande qui a pratiquement tout réalisé. Donc je suis le président de Kekeli et Carmen Steinhäuser, c'est la trésorière de l'association. Donc c'est elle qui s'occupe des finances. Tout ce qui s'est passé avec l'argent, c'est elle qui s'en occupe. Et Catherine, c'est la secrétaire générale de Kekeli. Et Lénie, elle a 13 ans, elle est élève à l'école et c'est elle qui écrit le rapport sur tout le projet parce qu'elle va présenter ça à la fin d'année. Et Michaela, c'est la maman de Lénie. Et donc, bon, les autres membres n'ont pas pu venir parce que ma femme est la présidente adjointe et elle aussi, elle est professeure au lycée. Mais comme il y a les cours, donc elle n'a pas pu venir. Mais elle aura l'occasion parce qu'on n'a pas encore terminé. On a d'autres projets, tout ce qui concerne la bibliothèque ou bien l'école. Donc, on aura l'occasion de se voir et puis de faire la connaissance des autres, de présenter tous les autres membres aussi. Donc, on est arrivé depuis samedi, donc pour l'inauguration le jeudi. On s'est dit, bon, on vient aujourd'hui parce que le jeudi, on n'aura pas le temps de se faire connaissance, de présenter les gens. Donc c'est pour cela on a organisé cette petite visite aujourd'hui. Merci de nous avoir reçus. Oui. Oui. Monsieur Michel Kwasi, président Assis. Donc, Assis, vous savez, non, prononcer l'ethnie déjà, non? Donc, alors, oui, c'est ça. Voilà. Donc, on le remercie beaucoup. Il a beaucoup fait. Il fait beaucoup. Et il ferait toujours. Okay, das ist auch sehr très bon, parce que das ist sehr gut. Wir haben noch Kollegen, das ist der deutsche Lehrer. Ich sage gleich, das ist eigentlich, wir sind jetzt auf dem Gelände vom Gymnasium. Und im Gymnasium, das Gymnasium beinhaltet 3 Klassen. Das heißt, Second, Premiere und Terminal. Nach Terminal dann gibt es Abitur. Das nennen wir hier Baccalaureat. Und ab dem schon Second gibt es Deutsch. Genau. Und dann ich übergebe das an die Kollegen, der deutsche Lehrer. Ab Second beginnen wir Deutsch, aber nur im Second A4. Da geht es weiter Second A4 und CD. Im Second A4 machen wir Deutsch ab Second. Second Premier Terminal. Das gleiche 10., 11. und 3. Klasse bei euch. Das ist Second Premier Terminal. Die 5. Klasse, die 11. Klasse, dann Terminal, 3. Klasse. Wo warst du in Deutschland? Nein, noch nicht. Wo hast du die Sprache gelernt? An der Uni, an der Universität. Und wir haben in Togo auch das System von Frankreich. Genau, wir haben Grundschule, School Primär, dann haben wir College, Grundschule 5 Jahre oder 6 Jahre. 4. College haben wir. Genau, 4 College haben wir 4 Jahre und dann Gymnasium 3 Jahre. Und wie er das gesagt hat, dann sind es insgesamt 13 Jahre. Und danach kommt man an die Uni. Und in Togo, in ganz Togo haben wir 2 Uni. Das heißt Universität von Lomé und dann Universität von Kara. Und da werden ja die Zukunftslehrer gebildet. Und das ist in beiden. Genau. Und dann ist es so, dass ab Gymnasium dann
gibt es unterschiedliche Wege. Das heißt für die Naturwissenschaft, für die Sprache. Und die Sprache, das ist Serie A. Und das ist, die lernen eine dritte Fremdsprache als Hauptfach. Und für die Wissenschaftsrichtung, die machen das ist für Mathe oder Physik. Und die können auswählen Deutsche als Fremdsprache, aber das ist fakultativ. Genau. Und was wäre die andere Sprache? Ja, das kann Spanisch. Ja, die erste Sprache ist Französisch. Genau. Die zweite ist Englisch, dann eine dritte ist entweder Deutsch oder Spanisch. Entweder, ja. Michel, Monsieur. on va se retrouver. Oui, ok. Bon, On a- parti à la maison, prends quelque chose. Donc, soyez les bienvenus. Also der Chef wünscht Ihnen eine schöne Reise, da Sie sind gleich gekommen und er sagt willkommen. Das ist der Censor, der Chef vom Gymnasium. ja, von dem Gymnasium. Die haben zwei, der Censor und der Provisor. Also der Provisor ist der allergrößte, dann nach dem Provisor kommt der Censor. Also der Provisor ist nicht da. Er war da, aber er ist zurück nach Hause gekommen. Er wird bald kommen. Also er wünscht Ihnen einen Willkommen. Merci. Bien, on va se retrouver. La délégation est déjà là parmi nous. Donc, ils ont garé le véhicule devant ma maison. Et quand je suis arrivé, parce qu'ils sont venus avant mon retour de quelque part. Alors, comme c'était d'hier, on doit commencer par ici. Hein? Et puis, sillonner toute la délégation jusqu'à l'école primaire. De là, on va d'articuler, voilà, on va chez le chef et de là, on revient encore ici pour tenir une petite réunion avant qu'ils nous quittent. Voilà, ils sont là. Tout à l'heure, Michel, le président, va vous les présenter. Et moi, pour commencer, nous allons nous présenter. Seulement, vous allez après votre avis ça. Donc, je suis, moi, Bokos Séraphin. Bokos Séraphin, Kossi Didi. Je suis le coordonnateur général des activités ici. Coordonnateur général. Bon. Et maintenant, président à l'organisation de l'immigration. Bien. Nous avons le censeur. Lui-même se présente. Oui. Ok. Ici, vous avez le censeur du lycée de Kourogo. C'est Adjanou Komla. Le proviseur même n'est pas là. Il fait partie de la commission accueil-réception. Vous avez devant vous Nima Odom, directrice du jardin d'enfants Kourogo. J'ai un comité d'organisation, on disait environnement. Und das ist der Komitee, das ist inklusiv Lehrer und alles. Und das ist Séraphin Bokom und der ist der Präsident von diesem Komitee und der koordiniert alles. Und das ist der Censeur. Das ist der Censeur vom Gymnasium und er nimmt auch Teil von diesem Komitee. Und das haben wir auch öfter mal auf dem Video gesehen. Und der ist immer dabei. Und das ist Nima Budom. Das ist Madame Nima Budom.
directrice du jardin d'enfants. Genau, das ist die Direktorin vom Kindergarten. Ça va être très bien parce que Michaela aussi travaille dans un jardin d'enfants. Hier même on en a déjà discuté pour prendre des contacts, pour échanger des contacts, pour établir des partenariats entre les jardins. Donc ça va être très bien comme ça. Emmanuel Kokou Agbeniga Agbouibor, je suis directeur de l'école centrale Kologo. Dans l'organisation, là, je suis conseiller dans cette organisation. Von Grundschule, Grundschule von Kologo, wo wir gepartnert haben. Und ist der Berater von der Gruppe. Ils sont deux, il y a l'autre qui est empêché au groupe A, M. Haïti, vous le connaissez également. Sie sind zweit. Es gibt die Gruppe A und Gruppe B. Der andere ist beschäftigt. Und, aber da sieht man auch den anderen auf dem Video, was auf dem Google Drive ist. Président du comité villageois de développement de Kologo Centre. Et ce comité, vice-président d'APE, lycée. Präsident von Elternrat. Schülerrat oder Schülerelternrat. Elternbeirat. Genau, Elternbeirat. Bon, ma Plessani, Je reste du collège. Ce sont eux qui s'occupent du côté argent, une partie de l'argent, tous les droits qui se trouvent sur le lycée. Herr Gatti, Messer und der ist auch Präsident von der alles was Finanz betrifft für die Schule hier. Okay, das ist Gatti, meine Mutter heißt auch Gatti. Serafin hat sich schon das auch vorgestellt. Sie stammt von königlicher Familie oder Chef von Dorf. Président APE, lycée Kologo. Et en même temps le vice-président du comité.